Bruder Liederlich von Detlef von Lilienkron Die Feder am Sturmhut in Spiel und Gefahren, Halli! Nie lernt ich im Leben zu fasten, zu sparen, Halli! Der Dirne lass ich die Wege nicht frei, wo Männer sich raufen, da bin ich dabei. Und wo sie saufen, da sauf ich für drei, Halli und Halli! Verdammt, es blieb mir ein Mädchen hängen, Halli! Ich kann sie nur nicht aus dem Herzen zwängen, Halli! Ich glaube, sie war erst sechzehn Jahr, trug rote Bänder im schwarzen Haar und plauderte wie der lustigste Star, Halli und Halli! Was hatte das Mädel zwei frische Backen, Halli? Krach, konnten die Zähne die Haselnuss knacken, Halli! Sie hat mir das Zimmer mit Blumen geschmückt, die wir auf heimlichen Wegen gepflückt. Wie hab ich dafür ans Herz sie gedrückt? Halli und Halli! Ich schenke ihr ein Kleidchen von gelber Seiden, Halli! Sie sagte, sie möcht' mich unsäglich gern leiden, Halli! Und als ich die Taschen ihr vollgesteckt mit Pralines, Feigen und feinem Konfekt, da hat sie von morgens bis abends geschleckt, Halli und Halli! Wir haben süperb uns die Zeit vertrieben, Halli! Ich wollte, wir wären zusammengeblieben, Halli! Doch wurde die Sache mir stark ennuannt. Ich sagt ihr, dass mich die Regierung annannt, Kamele zu kaufen in Samarkand, Halli und Halli! Und als ich zum Abschied die Hand gab der Kleinen, Halli, da fing sie bitterlich an zu weinen, Halli! Was denk' ich just heut' und unterlass', dass ich ihr so rau gab den Reisepass? Weinherr zum Henker, und da liegt Trumpfass, Halli und Halli!